merci, dass heute Abend so zahlreich kommen seid, für mit uns zu summen, über die Krise zu debattieren, allein Meinungen zu hören. Wir wollen über die Folgen, wir verdichten über die Ursachen, Folgen, ermögliche Alternativen zu der Krise, die momentan die Welt erschüttert, diskutieren, debattieren, Meinungen hören. Lieber Gregor Gysi, liebe Kolleginnen und Kollegen, meine Damen und Herren, jahrelang haben Sie uns eingetrichtert, wir lebten in der besten aller Welten. Prinzip TINA, there is no alternative. Der Spruch der eisernen Lady aus Großbritannien wurde zur allgemeinen politischen Regel. Keine Alternative zum freien Markt, zur ungezügelten Konkurrenz, zu den entfesselten Finanzmärkten. Alle Warnungen schlugen sie in den Wind, von wo sie auch kamen, von globalisierungskritischen Organisationen, von linken Parteien, von Gewerkschaften, von bedeutenden Wirtschaftswissenschaftlern außerhalb des Mainstreams, gar von Nobelpreisträgern wie dem amerikanischen Ökonomisten Stiglitz. Jahrelang haben sie die Reichen reicher gemacht. Die Gewinne der Wirtschaft wuchsen schneller als die Löhne, sowohl in Luxemburg wie in der ganzen Europäischen Union ist der Anteil der Löhne an der gesamten Wertschöpfung zurückgegangen, der Profite gestiegen. Um die Reichen weiter zu bereichern, wurden auch die Steuern auf hohen Gewinnen und Einkommen drastisch gesenkt. Innerhalb der Europäischen Union gibt es immer noch einen regelrechten Wettkampf um die niedrigsten Steuern auf Gewinnen, hohen Einkommen und Vermögen. Das viele Geld, das sich oben angehäuft hat und immer noch anhäuft, wird nicht oder zumindest zu einem großen Teil nicht produktiv investiert, sondern fließt in die Finanzblase, die einmal platzen muss. Logischer Schluss: Der gesellschaftliche Reichtum muss anders verteilt werden, und zwar vor allem an die, die ihn mit ihrer Arbeit schaffen. Also Gewinne runter, Löhne, Renten und Sozialleistungen hoch. Deshalb fordern wir zum Beispiel eine substanzielle Erhöhung des Mindestlohnes in unserem Land und die Einführung eines europäischen Mindestlohnes, auch um das soziale Dumping zu stoppen. Jahrelang haben sie uns weisgemacht, die private Wirtschaft sei effizienter als die öffentlichen Dienste, die also privatisiert werden müssten. Wenn die Bahn oder die Post oder die Energiebetriebe private Unternehmen werden, geht es ihnen um Profit, um billige Arbeitskräfte und um hohe Preise. Sie gehen an die Aktienbörse, beteiligen sich an der Spekulation mit deren verheerenden Wirkungen. Die Leistungen für die Bürgerinnen und Bürger werden verschlechtert, der Zugang zu den öffentlichen Gütern immer ungleicher. Logischer Schluss: Ende der Privatisierungen, Ausbau der öffentlichen Dienste. Ein rezentes Beispiel aus der europäischen Politik. Es geht um eine neue Arbeitszeitdirektive. Die Europäische Kommission, hat vorgeschlagen, 48-Stunden-Woche, zwar als normale maximale Arbeitszeit wie bisher,
aber auch wie bisher zahlreiche Ausnahmeregelungen bis über 70 Stunden die Woche, was jeden Missbrauch erlaubt und das soziale Dumping zwischen den europäischen Staaten anheizt. Die Gewerkschaften haben mobil gemacht. Das Europäische Parlament hat mehrheitlich den Vorschlag der Kommission verworfen. In einem demokratischen Staat wäre damit der Vorschlag vom Tisch. Mehr noch, in einem demokratischen Staat hätte das Parlament selbst ein Arbeitszeitgesetz verabschieden können, ohne die Kommission. So funktioniert aber die Europäische Union nicht. Also muss nun die Kommission lediglich einen neuen Vorschlag unterbreiten. Soweit zum demokratischen Defizit in der Europäischen Union. Liebe Kolleginnen und Kollegen, in seiner Rede zur Lage des Landes hat der Staatsminister nicht mit dem Hammer, sondern mit dem Schraubenzieher gedroht für die Zeit nach den Wahlen. Wir machen uns keine Illusionen, was damit gemeint ist. Aber wir könnten ihm unseren Schraubenzieher ausleihen mit unserer Gebrauchsanweisung. Ich habe ihn leider nicht bei mir. Wenn unser Schraubenzieher oben angesetzt wird, wenn er dazu gebraucht wird, den Geldhahn oben zuzudrehen, dann strömt er ein angenehmes Gefühl sozialer Gerechtigkeit in den Körper und die Seele. Ebenso, wenn er unten dazu dient, nach links die Schrauben zu lockern, nach links, die Löhne zu heben, das Arbeitsrecht zu verbessern. Die Grundsätze einer nachhaltigen Entwicklung sind unvereinbar mit der Logik des kapitalistischen Systems, der kurzfristigen Rendite, des rücksichtslosen Individualismus. Prinzipielle Ungleichheit ist die Grundlage dieser Logik und gleichzeitig ihre Wirkung. Ihr Horizont ist der des engen Eigeninteresses. Nachhaltige Entwicklung verlangt dagegen langfristige Perspektiven, horizontales, vernetztes Denken, solidarischen Zusammenhalt, Berücksichtigung der Interessen künftiger Generationen, gleichen Zugang für alle zu natürlichen und gesellschaftlichen Ressourcen. Die Rettung des Planeten oder die Prävention ökonomischer Krisen ist nicht einfach eine Frage technischer Innovation im ökologischen Bereich oder neuer Instrumente der Bankenregulierung, wenn die auch nützlich sein können. Es ist aber vor allem eine Frage neuer gesellschaftlicher Verhältnisse, die Überwindung kapitalistischer Logik. Es gibt keinen nachhaltigen Ausweg aus den Krisen, ohne mit dieser Logik zu brechen. Und zwar auf allen Ebenen, der nationalen, der europäischen und weltweit in den internationalen Beziehungen und Gremien. Dafür müssen sich die linken Parteien, die Gewerkschaften, die sozialen und ökologischen Bewegungen zusammen engagieren. Nur gemeinsam mit der Weisheit und dem Druck der arbeitenden Bevölkerung können wir die Welt verändern. Sie braucht es. Danke.